Das Jolifin Laveni Fiberglas Gel Rosé Glimmer vereint einen natürlichen Look mit einem zarten Funkeln und somit funktioniert deine Modellage auch komplett ohne Farbgel. Das extra stabile Fiberglas Gel ist optimal für einen schmalen, strahlenden Aufbau oder auch eine Nagelverlängerung mit der Schablonentechnik. Es ist sogar als Grundier- und Aufbaugeel einsetzbar durch seine besonders guten Hafteigenschaften. Die zarte Einfärbung sorgt für eine natürliche Optik. Mit dem Glimmer bringst du deine Nägel schon bei der Modellage zum Strahlen. Design eine bruchsichere Nägel mit einem zarten Funkeln und einer tollen natürlichen Optik mit dem neuen Jolifin Laveni Fiberglas Gel Rosé Glimmer. Pretty Nail Shop – Jedes Mal ein Päckchen Glück